Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja, heut bist du der Kapitän. Wer soll denn am Ruder stehen? Ahoi, Matrose. Willkommen auf dem Smartville-Boot. Lass uns die Welt erkunden. Lass uns ein Lernabenteuer erleben. Wir vermissen den Kapitän. Kannst du ein Tier finden? Wo ist die Schildkröte? Wir vermissen den Kapitän. Kannst du ein Tier finden? Wo ist der Delfin? Wir vermissen den Kapitän. Kannst du ein Tier finden? Wo ist der Pinguin? Das ist ein Kreis. Das ist ein Dreieck. Das ist ein Viereck. Das ist ein Stern. Das ist ein Herz. Ein Kreis ist rund wie ein Rad. Ein Dreieck hat 3 Seiten. 1, 2, 3. Ein Viereck hat 4 Seiten. 1, 2, 3, 4. Der Stern hat 5 Zacken. 1, 2, 3, 4, 5. Ein Herz ist ein Symbol für Liebe. Das ist ein Stern. Der Stern hat 5 Zacken. 1, 2, 3, 4, 5. Lass uns die Formenkörbe voll Essen in das Boot laden. Ahoi, Matrose, lass uns den Kreis in das Boot laden. Genau, das ist der Kreis. Lass uns die Formenkörbe voll Essen in das Boot laden. Ahoi, Matrose, lass uns das Dreieck in das Boot laden. Genau, das ist das Dreieck. Ahoi, Matrose, ich halte von hier oben Ausschau. Wo ist die Schildkröte? Hör mal, welches Tier macht dieses Geräusch? Wir haben abgelegt. Wir segeln davon. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja, heu, das Steuerrad wird gedreht. Wir haben abgelegt. Wir segeln davon. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja, heut bist du der Kapitän. Wer soll denn am Ruder stehen?
Wir haben abgelegt. Das Steuerrad wird gedreht. Das Steuerrad wird gedreht. Wir segeln davon. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja, heut bist du der Kapitän. Wer soll denn am Ruder stehen? Wir haben abgelegt. Wir segeln davon. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja. Ahoi, Matrose. Ich halte von hier oben Ausschau. Wo ist der Pinguin? Ich werde dein Kapitän sein. Los geht's! Hallo, Kapitän Kuh. Lass uns ein Lernabenteuer erleben. Ich bin Kapitän Kuh. Lass uns die Segel setzen. Hör mal, welches Tier macht dieses Geräusch? Wir haben abgelegt. Wir segeln davon. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl... Lass uns ein Lied singen. Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Hallo, Kapitän Kuh. Lass uns ein Lernabenteuer. Ich bin Kapitän Kuh. Lass uns die Segel... Hallo, Kapitän Kuh. Lass uns ein Lernabenteuer erleben.
Hör mal, welches Tier macht dieses Geräusch? Sing mit! Willkommen auf dem Smartville-Schiff. Widi widi wid bum bum. Mal sehen, wen man hier wohl trifft. Widi widi wid bum bum. Ja, heut bist du der Kapitän. Wer soll denn am Ruder stehen? Tschüss, bis bald. Rot, wir fahren mit dem Boot. Wir wollen mit dem Kapitän gerne ferne Länder sehen. Rot, wir fahren mit dem Boot. Ahoi Matrose, willkommen auf dem Smartville-Boot. Rot, wir fahren mit dem Boot. Wir wollen mit dem Kapitän gerne ferne Länder sehen. Rot, wir fahren mit dem Boot. Ahoi Matrose, willkommen auf dem Smartville-Boot. Wir vermissen den Kapitän. Kannst du ein Tier finden? Wo ist die Schildkröte? Lass uns ein Lernabenteuer erleben. Lass uns die Formenkörbe voll Essen in das Boot. Wir vermissen den Kapitän. Kannst du ein Tier finden? Wo ist die Schildkröte? Das sind blaue Fische. Das ist grüner Salat. Das sind lilafarbene Trauben. Das sind gelbe Bananen. Das sind rote Tomaten. Blaue Fische schwimmen gern. Grüner Salat ist knackig. Lilafarbene Trauben schmecken süß. Gelbe Bananen sind lecker. Rote Tomaten sind saftig. Ahoi Matrose, ich halte von hier oben Ausschau. Wo ist der Delfin? Ahoi Matrose, ich halte von hier oben Ausschau. Wo ist der Pinguin? Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde die gelben Bananen. Ja, du hast die gelben Bananen gefunden. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde die roten Tomaten. Ja, du hast die roten Tomaten gefunden. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Das sind blaue. Finde die lilafarbenen Trauben.
Das sind gelbe Bananen. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Gelbe Bananen sind lecker. Blaue Fische. Finde die gelben Bananen. Ja, du hast die gelben Bananen gefunden. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde die roten Tomaten. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde den grünen Salat. Ja, du hast den grünen Salat gefunden. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde die blauen Fische. Ja, du hast die blauen Fische gefunden. Lass uns die bunten Körbe voll Essen in das Boot laden. Finde die lilafarbenen Trauben. Lass uns schneller fahren. Lass uns die Segel setzen. Lass uns schneller fahren. Anker hoch. Los geht's. Rot, wir fahren mit dem Boot. Wir wollen mit dem Kapitän gerne ferne Länder sehen. Rot, wir fahren mit dem Boot. Lass uns schneller fahren. Lass Lass uns ein Lied singen. Lass uns ein Lied singen. Hallo, Kapitän. Lass uns die Welt erkunden. Lass uns ein Lied singen. Ich bin Kapitän.
Lass uns zusammen das Meer erkunden. Anker hoch, los geht's! Rot, wir fahren mit dem Boot. Wir wollen mit dem Kapitän gerne ferne Länder sehen. Rot, wir fahren mit dem Boot. Lass uns ein Lied singen. Rot, wir fahren. Der Delfin möchte gerne mitsingen. Der Delfin möchte gerne mitsingen. Der Delfin möchte gerne mitsingen. Hallo, Kapitän Delfin. Lass uns die Welt erkunden. Der Dalmatiner möchte gerne mitsingen. Wir vermissen den Das Schwein möchte gerne mitsingen. Hallo, Kapitän Schwein. Lass uns die Welt erkunden. Lass uns die Segel setzen. Anker hoch, los geht's! Ich bin Kapitän Schwein. Lass uns zusammen das Meer erkunden. Lass uns ein Lied singen. Rot, wir... Das Schwein möchte gerne mitsingen. Das Schwein möchte gerne mitsingen.
Hallo, Kapitän Schwein. Lass uns die Welt erkunden. Hallo, Kapitän Schwein. Lass uns die Welt erkunden. Hallo, Kapitän Schwein. Lass uns die Welt erkunden. Lass uns die Segel setzen. Anker hoch. Los geht's. Rot. Hallo, Kapitän Schwein. Lass uns die Welt erkunden. Lass uns die Segel setzen. Anker hoch. Los geht's. Rot. Wir fahren. Ich bin Kapitän Schwein. Lass uns zusammen das Meer erkunden. Lass uns schneller fahren. Lass uns schneller fahren. Ist jemand da? Lass uns nach Smartville fahren. Rot, wir fahren mit dem Boot. Wir wollen mit dem Kapitän gerne ferne Länder sehen. Rot, wir fahren mit dem Boot. Tschüss, bis bald.